Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP Omen 15dh0005la. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein HP Omen 15dh0005la komische Geräusche macht, kann das auf ein ernsthaftes Problem hinweisen. Oft sind es defekte Lüfter oder lose Komponenten, die für die Geräusche verantwortlich sind. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu einer Überhitzung oder weiteren Schäden an deinem Gerät führen. Um deine Reparatur erfolgreich durchzuführen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und antistatische Handschuhe. Zu Beginn der Reparatur solltest du sicherstellen, dass dein Laptop ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Öffne nun vorsichtig die Unterseite des HP Omen 15dh0005la mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Prüfe dann den Lüfter und die anderen Komponenten auf sichtbare Schäden oder Staubansammlungen. Wenn du den Lüfter als Problemquelle identifiziert hast, löse die Schrauben, die ihn halten, mit dem Torx-Schraubendreher. Achte darauf, nicht zu fest zu drücken, um die Schrauben nicht zu beschädigen. Trenne vorsichtig die Kabel, die mit dem Lüfter verbunden sind, und entferne ihn. Setze den neuen Lüfter ein und schließe die Kabel wieder an. Stelle sicher, dass alles festsitzt und keine losen Teile übrig bleiben. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze die Unterseite des Laptops wieder auf und schraube sie mit dem Kreuzschlitzschraubendreher fest. Überprüfe, ob der Laptop ordnungsgemäß funktioniert, indem du ihn einschaltest und auf die Geräusche achtest. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte deinen Laptop regelmäßig sauber und überprüfe die Lüfter auf Staubansammlungen. Außerdem solltest du darauf achten, deinen Laptop nicht überhitzen zu lassen, indem du ihn auf harten Oberflächen verwendest. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.